Ich beginne. Messieurs les conseillers fédéraux, mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue à cette deuxième conférence de presse qui sera simplement consacrée au même sujet que la première conférence de presse, la répartition des départements. Nous connaissons votre besoin d'avoir des citations directes, donc nous avons décidé de vous amener les principaux points concernés directement afin de répondre à vos questions. Monsieur le conseiller fédéral Maurer s'exprimera et passera la parole ensuite à monsieur le conseiller fédéral Parmelin et nous prendrons toutes vos questions ensuite dans cet ordre. Je vous préviens d'ores et déjà que nous avons très peu de temps à disposition. À 4 heures, monsieur le conseiller fédéral Maurer a une séance qui ne peut pas subir de retard, donc nous quitterons immédiatement la conférence de presse pour nous rendre à cette séance, raison pour laquelle je vous demande pour une fois encore de poser toutes vos questions ici. Nous n'aurons pas le temps de faire des interviews bilatérales par la suite. Posez toutes vos questions maintenant. Merci. Monsieur le conseiller fédéral, vous avez la parole. Ja, meine Damen und Herren, ich werde also nicht Finanzvorsteher, um Ihre Spekulationen über einen Rücktritt einzudämmen. Das ist nicht der Grund dafür. Ich habe im VBS nach 7 Jahren eine Etappe abgeschlossen. Wichtige Geschäfte gehen jetzt dann in eine nächste Etappe. Es ist das Nachrichtendienstgesetz, es ist die Weiterentwicklung der Armee, es ist das Sportkonzept, der sicherheitspolitische Bericht, die Bevölkerungsschutzberichte. Alle sind erstellt, sind in Ämterkonsultationen im Parlament behandelt. Also eine wichtige Etappe im VBS ist abgeschlossen. So gesehen ist ein Wechsel im Moment sinnvoll. Es geht in einer nächsten Etappe um die Umsetzung und die weitere Bearbeitung dieser Objekte. Aber ich denke, es ist eigentlich ein guter Moment grundsätzlich, um im VBS zu wechseln. Ich bin auch der Überzeugung, dass man nach 7 Jahren langsam in die Routine verfällt und das ist immer gefährlich. Das ist für mich einmal eine Standortbestimmung und eine Gelegenheit zu wechseln. Zum Zweiten sind die Finanzen etwas, das mich politisch immer interessiert hat. Ich war in der Gemeinde, im Kanton, im Bund immer in Finanzkommissionen und habe mich um die Finanzen gekümmert. Ich selbst fühle mich als Zahlenmensch und die Herausforderungen, die wir in diesem Bereich haben, reizen mich eigentlich. Wir stehen vor einer außerordentlich schwierigen Situation, die sich angekündigt hat in Bezug auf das Budget, also auf die Finanzen im Inland. Und wir haben unseren Platz im internationalen Bereich auf dem Weg, den der Bundesrat vorgegeben hat, jetzt noch weiter zu präzisieren und fortzuführen. Auch das ist eine Herausforderung in einer interessanten Phase, die dieses Finanzdepartement im Moment bietet. Und Herausforderungen haben mich eigentlich immer gereizt. Ich liebe es, mich mit etwas auseinanderzusetzen, das nicht einfach zu lösen ist, sondern da, wo man arbeiten muss, weil ich arbeite gerne. Und das ist eigentlich diese Konstellation. Einerseits Etappe abgeschlossen, andererseits eine Aufgabe, die Herausforderungen stellt, die man meistern muss. Das ist etwas, das mich reizt. Und in dieser Kombination Etappe abgeschlossen, Herausforderungen auf der anderen Seite, trenne ich mich durchaus mit einem weinenden Auge von meinem VBS. Ich habe mich mit meinem Departement voll identifiziert. Ich habe für dieses Departement gelebt. Ich habe ein tolles Team und ich freue mich, dass ich das in gute Hände übergeben kann, an einen Freund, nicht nur an einen politischen Kollegen. Und ich denke, das gehört bei mir auch dazu, das Emotionale. Ich gebe das Departement eigentlich ungern aus meinen Händen, aber in gute Hände. Das ist ebenfalls eine gute Gelegenheit. Oder ich könnte zusammengefasst sagen, ich habe Lust auf dieses EFD. Monsieur le conseiller fédéral, je vous en prie. Oui, merci, monsieur. Mesdames et messieurs, bonjour. Vous connaissez les règles du jeu. Mon collègue Uli Maurer vient d'évoquer sa décision de changer de département. Le petit nouveau, malgré que je suis le plus grand taille au niveau du Conseil fédéral, m'a-t-on fait remarquer, prend ce qui reste, mais je dois vous dire et vous préciser que ça s'est fait en très bonne intelligence avec mes collègues. Je crois que ça se fait sous le signe, et ça transparaît dans les paroles que vient de dire Uli Maurer, dans le signe de la stabilité, de la volonté de sérénité au niveau du gouvernement, d'une certaine continuité aussi.
Et pour moi, c'était un des départements qui me convenait. J'avais naturellement aussi émis des souhaits. Je crois que Madame la Présidente de la Confédération l'a certainement rappelé tout à l'heure. Aussi durant la campagne, entre guillemets, avant l'élection, j'avais parlé éventuellement du département de l'Intérieur, du fait de mes nombreuses années comme membre de la Commission de la Sécurité sociale et de la santé publique. Et puis aussi, au niveau de l'économie, c'était aussi un des départements qui m'intéressait. Mais je pense que l'essentiel, c'est que le premier contact pour moi était très bon avec mes collègues. C'est un département qui aura des défis aussi à relever. On doit terminer certaines réformes, surveiller la mise en œuvre. Les réformes, c'est une chose. La réussite des réformes, c'est aussi une autre. Et c'est de ce côté-là, avec satisfaction, mais aussi avec enthousiasme, que je me réjouis de me mettre au travail. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Nous prenons toutes vos questions. Monsieur Petigna, première question. Deux questions. Une question à Monsieur Parmelin d'abord. Est-ce que, après Georges-André Chevalat, Jean-Pascal Delamura et vous aujourd'hui, tous les Vaudois sont obligés de passer d'abord, de faire leur apprentissage par le département de la Défense? Écoutez, je réponds peut-être par une boutade, disons que ça leur a plutôt bien réussi par la suite. En tout cas, et à M. Maurer, j'avais une question. Est-ce que vous avez l'intention de faire toute la législature? On sait qu'à un moment, vous vous êtes montré un peu fatigué, vous l'avez évoqué vous-même. On sait qu'il y a des très grandes réformes qui sont en cours au département des Finances, notamment les conséquences de la réforme des entreprises, conséquences pour les cantons. Est-ce qu'on peut compter sur vous pour les 4 ans qui viennent? Ich bin der Überzeugung, dass wenn man ein neues Departement übernimmt, dass dann 4 Jahre das Minimum sind. Ja. Monsieur Steiner. Herr Maurer, wann haben Sie den Entscheid getroffen, das Departement zu wechseln? Gestern Abend habe ich mit der Präsidentin das so vorbesprochen, dass ich mich interessiere. Oder im späten Nachmittag, um ganz präzise zu sein. Monsieur Burkhardt. Sie haben mal von Ihrem guten Team im VBS gesprochen. Nehmen Sie das mit jetzt ins Finanzdepartement oder ganz klar gibt es dort jetzt personelle Wechsel? Wir haben noch nicht über Personal gesprochen, aber weil wir ja ähnliche Ansprüche haben, werden wir das noch regeln. Ich habe nicht vorgesehen, außer dem persönlichen Mitarbeiter Personal zu zügeln. Aber wir werden das noch sehen, muss ich auch noch absprechen. Monsieur Nuffa. Herr Bundesrat, inwiefern war Ihre Partei an diesem Entscheid auch beteiligt? Man hat ja, es war ja kein Geheimnis, die SVP hat ganz klar gesagt, die Finanzen, das muss in bürgerlicher Hand bleiben. Ich will nicht sagen Druck, aber wurde da eine gewisse Erwartungshaltung an Sie getragen, dass man eben jetzt ins EFD wechselt? Das haben wir nicht sehr konkret miteinander besprochen, aber es war klar, dass die SVP eines der Schlüsseldepartemente beanspruchen muss. Nach diesen Wahlen, die Finanzen sind ein Schlüsseldepartement aus meiner Sicht. Es hat mich interessiert, wenn Sie so wollen, haben sich da die Interessen getroffen. Ich würde das aber nicht machen, wenn ich das nicht gerne machen würde. Ich bin zu alt, um mir Aufgaben aufzubürden, zu denen ich keine Lust habe. Monsieur Brottier. Ja, vielleicht eine Frage an beide. Es wurde ja vehement von Ihrer Partei gefordert, dass jemand von der SVP jetzt das EJPD übernehmen muss. Warum hat niemand von Ihnen beiden den Wunsch geäußert, ins EJPD zu gehen? Als Bundesrat muss man grundsätzlich bereit sein, sämtliche Departemente zu führen. Das EJPD stand nicht zur Diskussion heute, weil Frau Sommaruga dort bleiben will. Monsieur. Oui, je peux juste ajouter quelque chose. Je fais confirmer ce que mon collègue Uli Maurer vient de dire. Comme dernier, on a présenté les vœux. La première personne qui souhaitait avoir un changement, et la seule, c'était M. Maurer. Donc la discussion était très calme, comme un long fleuve tranquille. Monsieur Rebetet.
Monsieur le conseiller fédéral Parmelin, pendant la campagne, vous aviez évoqué comme preuve de votre capacité à diriger votre expérience de caporal. Alors, j'aimerais savoir qu'est-ce que ça fait pour un caporal, la perspective de diriger des généraux. Bon, M. Rebete, vous savez qu'il y a un général en cas de guerre, et sauf erreur, il y en a un autre sur la ligne de démarcation entre la Corée du Sud et la Corée du Nord. Mais je vais prendre en main le département, voir l'organigramme, le personnel, voir les différents problèmes qui ont, me faire une idée. Et très rapidement, il y a certaines réformes qui sont en route, qu'il va falloir suivre. Les financements ne sont pas définitivement assurés. Mais je crois que même un caporal est capable de donner des ordres et des impulsions à des personnes qui sont plus haut gradées que lui. Mais nous verrons. Et je ferai le nécessaire pour que le politique garde la main. Monsieur Brocci. Ja, noch Fragen an Herrn Maurer. Und zwar können Sie uns sagen, gibt es bestimmte Akzente, die Sie anders setzen wollen als Ihre Vorgängerin? Dann vielleicht noch, wurden Sie von der Wirtschaft gebeten, von Wirtschaftsverbänden das Finanzdepartement zu übernehmen? Und schließlich noch, können Sie sich vorstellen, mit Herrn Gaillard weiter zusammenzuarbeiten? Haben Sie sich so? Ich denke, bei den Finanzen ist der Spielraum nicht sehr groß. Wir haben ein Budget, wir haben wachsende Ansprüche und wir haben die Schuldenbremse. Hier geht es darum, Mehrheitslösungen zu finden, um dieses Budget und die Rechnung der Schweiz ordentlich abschließen zu können. Da werden wir immer wieder mit Mehrheitsentscheiden arbeiten, wie schon in der Vergangenheit. Also hier ist die Gestaltungsmöglichkeit nicht sehr groß. Im Bereich der internationalen Geschäfte hat der Bundesrat und das Parlament die Vorgaben gegeben, die Weichen sind gestellt. Und hier geht es darum, in den nächsten Jahren diesen Weg weiterzuschreiten unter Beachtung der eigenen Interessen, ein möglichst starkes Umfeld zu haben für die Wirtschaft der Schweiz, für den Finanzplatz der Schweiz. Da ist der Spielraum auch nicht sehr groß. Ich habe natürlich in all diesen Jahren immer Kontakt gepflegt zur Wirtschaft, zum Finanzplatz. Das gehört dazu als Bundesrat, denke ich, dass man immer einen breiteren Fächer hat. Den habe ich gepflegt, den werde ich auch in Zukunft pflegen. Aber ich denke, die wichtigen Geschäfte sind vorgegeben. Unmittelbar nächstes Jahr kommt das Stabilisierungsgesetz, um unsere Finanzen im Inland in Ordnung zu halten. Und das wichtigste Geschäft mit internationalem Zusammenhang dürften wohl die Unternehmenssteuerreform 3 sein. Die sind aufgegleist. Das Weitere werden wir dann laufend bearbeiten. Monsieur Burkhardt. Eines der größeren Projekte, das Sie, Herr Maurer, vertreten werden müssen, ist die ökologische Steuerreform. Das hatte der Bundesrat knapp vor dem dem Wechsel an der Departementsspitze noch verabschieden können. Wie groß ist Ihre Lust darauf? Ja, wir sind eine Kollegialbehörde und die Kollegialbehörde funktioniert dann, wenn man Mehrheitsentscheide gegen außen auch überzeugend vertreten kann. Das habe ich in der Vergangenheit, meine ich, gemacht. Jedes Mitglied im Bundesrat hat Geschäfte, die er mittragen muss, von denen er nicht immer persönlich überzeugt ist. Aber ich denke, es ist eine Stärke der Kollegialbehörde, wenn man dann das gemeinsam vertritt. Und ich bin mir bewusst, dass auch in Zukunft nicht jedes Geschäft nur auf meinem Mist gewachsen ist. Aber ich werde das wie in der Vergangenheit mittragen und auch verteidigen. Aber ich glaube, das gehört einfach dazu. Ich bin da nicht der Einzige, der einmal zweimal schluckt, bis er das macht. Ich sehe da keine Probleme. Monsieur Ramseyer. Monsieur le conseiller fédéral Parmelin, comme ministre de, je ne dis pas ministre de la guerre, mais ministre de la Défense, vous verrez très vite que dans votre grand et lourd département, et M. Mao pourrait le confirmer, il y a deux tendances. Il y a les interventionnistes internationalistes, d'un côté, qui voudraient approcher l'armée plus de l'OTAN, qui ont déjà un peu honte qu'on n'est pas en train de faire la guerre avec les Allemands et les autres en Syrie maintenant, et d'autre côté, les défendeurs du pays, les Landesverteidiger. Vous êtes plutôt de quel côté? Au milieu, je devrais dire, non? Non. Écoutez, je crois, M. Ramseyer, il faut déjà me laisser faire la connaissance personnellement
des personnes. Je crois qu'il y a, de mon point de vue, l'important, c'est aussi directement le contact et pas seulement ce que vous peut-être ressentez. Moi, j'aimerais me faire une idée moi-même des personnes. J'ai, comme vous, entendu beaucoup de bruit, remarqué qu'il y avait beaucoup de différences, de nuances, pas seulement à l'intérieur, mais aussi du côté politique, où les gens ont de la peine à se mettre d'accord. Je suis parfaitement conscient que tout ne sera pas simple. À un moment donné, je donnerai la direction que je pense être la bonne et j'entends qu'on me suive comme bonne personne qui donne les impulsions. Mais vous verrez très vite. Monsieur Berenbold. Ich hätte mal 2 Fragen an Herrn Uli Maurer. Sie sagen, Sie seien ein Zahlenmensch. Die ist nicht so ernst gemeint, aber erinnern Sie sich an Ihre Rechennote in der Primarschule? Und zum Zweiten, die SVP sagt ja immer, 30% könnte man die Staatsausgaben eindampfen. Sind jetzt mit Ihrem Start im EFD solche Projekte für Sie auch realistisch? Oder wie müssen Sie da der Mehrheit folgen? Also an meine Rechennote erinnere ich mich nicht, aber ich hatte eigentlich immer gute Schulzeugnisse. Die Bundesverwaltung ist natürlich ein großer Betrieb, der organisch gewachsen ist und der nicht so viel Wettbewerbsdruck hat wie eine private Unternehmung. Und so gesehen hat es für zukünftige Sparrunden immer wieder Sparpotenzial. 30% irgendwo einzusparen, das ist politisch nicht realistisch, weil dazu haben Sie nie Mehrheiten. Aber ich glaube, man muss sich immer bewusst sein, ein Betrieb von einer gewissen Größe, und die Bundesverwaltung ist das, die nicht einen wirklichen Konkurrenzdruck hat, der setzt gewisse Speckgürtel an. Und daran arbeiten wir ja ständig. Also seit ich in Bern bin, machen wir Sparprogramme und versuchen, etwas Fett abzusaugen. Und das wird auch in Zukunft unsere Aufgabe sein. Das ist einfach so. Man muss aber immer auch festhalten, dass die Bundesverwaltung sehr gut arbeitet. Wir haben sehr gute Leute in der Verwaltung, die möglichst präzis, exakt und in hoher Qualität die politischen Entscheide umsetzen. Und diese Perfektion, die wir anstreben, die kostet einfach auch Geld. Und wenn man einsparen will, dann muss man sich bewusst sein, dass man von einer Perfektion, wie wir sie über Jahrzehnte gepflegt haben, vielleicht etwas abrücken müssen. Und vielleicht wächst der Spardruck in den nächsten Jahren so, dass wir uns diese Überlegungen noch etwas vermehrt machen müssen. Aber daher bin ich auch insgesamt eigentlich optimistisch für einen ausgeglichenen Staatshaushalt, weil wir diese Möglichkeiten haben, wenn wir die politische Kraft haben. Monsieur Widmer. Eine Frage an Herrn Maurer. Ein umstrittenes Thema in Ihrem Departement war ja im neuen Departement ist das Bankgeheimnis im Inland. Diese Debatte ist nun zurückgestellt. Werden Sie diese zurückgestellt lassen oder finden Sie, darüber muss noch mal debattiert werden? Und eine Frage an Herrn Parmelin. Werden Sie auch an der Weltspitze bleiben wollen mit der Armee, wie Herr Maurer? Es ist keine politische Notwendigkeit, das Bankgeheimnis im Inland aufzuheben. Also lassen wir es so, wie es ist. L'armée suisse doit-elle être à la tête des armées du monde? Das ist eine schwierige Frage. Nein, sie muss immer bereit sein. Die Leute müssen eine sehr gute Ausbildung haben. Und für mich, das ist das Wichtigste. Und es braucht auch natürlich die finanziellen Mittel. Und mit meinem Kollegen Maurer will ich diskutieren natürlich dafür. Aber möchten Sie auch die beste Armee der Welt? Was nennen Sie als die beste? Fragen Sie den Kollegen Maurer. Wir diskutieren nächste Woche zusammen. Und ich kommuniziere mit Ihnen direkt. Nous prenons encore 2 ou 3 questions, pas plus. Monsieur Brocci. Vielleicht nochmals an Herrn Maurer. Sie haben im Sommer, im August, in einem Interview in der NZZ gesagt, Sie möchten im VBS bleiben. Hat sich irgendetwas verändert seither? Vielleicht wirklich etwas, das sich noch so zum Guten in Ihrem Departement verändert hat, dass Sie nun sagen können, doch, ich kann das VBS verlassen?
Ja, das EFD ist frei geworden. Das war im August noch nicht der Fall. Nein, ich trenne mich wirklich eigentlich ungern, weil ich habe es als mein VBS empfunden. Und ich liebe mein Departement, das ich jetzt noch führe, mit dem ganzen Umfeld. Etwas Spannenderes gibt es vielleicht gar nicht. Aber die Herausforderung im EFD, das reizt mich schon auch. Ich bin von Natur aus neugierig und wenn sich die Chance bietet, hier sich diesen Herausforderungen zu stellen, dann kann man auch fast nicht Nein sagen. Monsieur. Est-ce qu'on peut s'attendre à un changement de ligne dans les négociations fiscales avec l'Italie, notamment pour ce qui concerne l'accord des frontaliers? Nein, ich denke, diese Verhandlungen, die laufen, die sind aufgegleist. Da muss man schon klar sehen, eine einzelne Person kann das nicht im Wesentlichen ändern oder beeinflussen. Man kann immer wieder versuchen, und das ist sicher meine Absicht, persönliche Beziehungen zu knüpfen, Leute persönlich gut zu kennen, weil überall dort, wo es persönlich funkt, wo man einen persönlich guten Kontakt hat, kann man mehr erreichen. Und ich würde jetzt einmal meinen, dass das mir in der Regel nicht so schlecht gelingt, mit Leuten Kontakt aufzunehmen und Beziehungen zu knüpfen. Das versuche ich auszuspielen, aber im Allgemeinen auszuspielen, versuche ich dann einzubringen. Aber es gibt Gesetzmäßigkeiten auch in internationalen Verhandlungen, die man nicht einfach von heute auf morgen ändert. Da bin ich Realist genug. Madame Domangeau. Une question pour M. Parmelin. Le DDPS est un des départements où il y a le moins de latins. Est-ce qu'avec votre arrivée, ça va changer, avec l'arrivée d'un roman à la tête de ce département? Écoutez, c'est prématuré de le dire. Encore une fois, il faut que je fasse le tour du propriétaire, comme on dit. Et puis, est-ce qu'il y a des gens qui vont partir? On n'a encore pas discuté aussi des aspects de personnel de manière aussi précise. Mais naturellement que j'aurai un œil attentif à ce qu'il y ait aussi un certain nombre de langues minoritaires représentées. Je prends la décision de l'Assemblée fédérale de nommer un troisième roman représentant d'une langue minoritaire au sérieux. Et il faudra aussi que dans les actes, on puisse le remarquer. Merci. Mais je miserai surtout aussi sur la compétence, je tiens à le dire, c'est l'essentiel pour moi. Madame Bella. Question connexe à M. Maurer. Dans votre futur département, il y a le plurilinguisme. Est-ce que vous y mettrez davantage de cœur qu'aujourd'hui au DDPS? Aber das ist nicht das Schade. Es ist Plurilinguisme, mehrsprachig. Est-ce que tu mets plus d'enthousiasme? Ja, die Sprachen sind nicht meine absolute Stärke. Ich bin aber der Meinung, dass das kein Handicap ist, weil man überschätzt in der Regel aus der Schweiz die Sprachfähigkeit von ausländischen Ministern. Und in der Regel ist man froh, wenn man übersetzt. Ich bin auch der Meinung, dass man ganz wichtige, im internationalen Bereich, ganz wichtige Verhandlungen grundsätzlich übersetzen lassen sollte, weil da geht es um Präzision. Und wenn Sie die großen Staatsleute sehen, haben Sie das alles dabei. Und im Inland habe ich eigentlich keine Mühe, mich zu verständigen. Aber ich bin kein Sprachgenie und werde es wohl auch nicht mehr werden. Oui, Monsieur Storni. Ja, Herr Maurer, eine Anschlussfrage. Aber Sie werden auch verantwortlich sein für die Förderung der Mehrsprachigkeit in der Verwaltung. Werden Sie da aktiv weiterhin in diese Richtung arbeiten wie bisher? Oder haben wir da schon ein gutes Ziel erreicht und sind weitere Efforts nicht mehr nötig? Ja, ich denke, das ist eine ständige Aufgabe. Allerdings muss man schon auch sehen, dass es doch schwierig ist, in Teilberufen Leute aus anderen Sprachregionen nach Bern zu locken. Im VBS haben wir dieses Problem ganz besonders. Oder Juristen und andere Leute in der Verwaltung, die wechseln das schon. Aber ein Angestellter in einem Logistikzentrum, in einem Zeughaus, der kommt nicht in die deutsche Schweiz. Das ist eine andere Umgebung. Und wir müssen das sicher fördern, das ist so. Aber ich glaube, das läuft auch einigermaßen gut. Dort, wo attraktive Jobs sind, da hat man auch Leute aus anderen Sprachregionen. Und in gewissen Bereichen wird es auch in Zukunft schwierig sein. Dernière question, Monsieur Burkhardt. Herr Mahl, als Verteidigungsminister haben Sie sich immer für 5 Milliarden Franken pro Jahr für die Armee eingesetzt. Die Mehrheit des Bundesrates ist der Meinung, dass das in den nächsten 4 Jahren nicht geht. Bringt Sie das in ein Dilemma oder werden Sie versuchen, das jetzt zu ändern?
Ja, der Ball liegt im Moment beim Parlament. Der Nationalrat hat jetzt diese 5 Milliarden beschlossen. Der Ständerat wird im März darüber befinden. Der Bundesrat liegt im Moment irgendwo bei 18,8. Und damit ist das Dilemma zwischen Bundesrat und Parlament offensichtlich. Also nicht nur zwischen mir und dem Parlament, sondern diese Frage muss noch geklärt werden im Rahmen des Stabilisierungsgesetzes. Aber der Konflikt ist jetzt 4 Jahre alt. Damals wurde zum ersten Mal diese 5 Milliarden beschlossen vom Parlament und der Bundesrat hat sich standhaft gewehrt. Werden wir sehen, wie das ausgeht. Bin auch gespannt. Merci, mesdames et messieurs. Nous concluons ici cette conférence de presse. Je vous souhaite à toutes et à tous un excellent week-end d'ores et déjà. Merci.